So, und hier brennt schön eine Batterie. Da kann man sich schön dran wärmen. Die haben wir jetzt aber hier extra auf dem Parkplatz hier. Hier gibt es in rund 20 Meter für die Batterie nichts Brennbares. Mein Gott, die lassen wir es einfach hier schön ausbrennen bis morgen. Und dann, je nachdem, wenn noch was übrig von ist, nehmen wir es so mit. Wenn nur Asche da ist, tja, Asche verweht sich im Wind wieder, also was soll's. Schönes Lagerfeuer hier.